Es ist eingerückt, wir sind startklar für das sechste Rennen. Gelbe Flagge und Boxen auf zum 100. großen Preis der Landeshauptstadt Düsseldorf. Außengute startet Song von live Wonnemond gleich ganz vorne hier mit der Spitze zu sehen. An der Innenseite dann Schwesterherz und Stormy Antarktik ins Weite Außenland an etwa vierter Position. Near Poet Folk, dann ist das Aviateur und am Schluss des Feldes Ninario. Aber an der Spitze innen Wonnemond, Außen Song for life, dahinter Stormy Antarktik mit Near Poet und innen davon Schwesterherz, dann Ninario und schließlich Aviateur. Aber alles noch dicht zusammen, Ausgangs der Kastanienallee, fährt den Bogen, Song of life außen, eine halbe Länge vor Wonnemond. Stormy Antarktik an dritter Stelle, daneben Near Poet, Innen Schwesterherz und da wird es sehr eng. Dann kommt Aviateur weiter, dann ist er in letzter Position Ninario und so geht es nun den Berg hinauf. Song for life ist an der Spitze mit Luca Delosier, innen Wonnemond, Außen der Favorit Stormy Antarktik jetzt auf dem zweiten Rang. Dann Near Poet mit Schwesterherz innen vor Aviateur und Ninario und so sind sie auf dem Weg zum Schlussbogen. Song for life weiterhin vorn, Stormy Antarktik an zweiter Stelle, dann Wonnemond vor Near Poet. Schwesterherz innen, versucht sich jetzt zu verbessern, dann ist es Aviateur mit Ninario in der Geraden angekommen. Gleich noch 400 Meter bis zum Ziel, immer noch Song for life an der Spitze. Außen Stormy Antarktik setzt nach, greift an und Schwesterherz ist außen da. Aviateur braucht die Passage, hat sie noch nicht gefunden, muss nach außen wechseln. Jetzt Schwesterherz näher herangekommen, in Wonnemond, Wonnemond wieder da mit Schwesterherz. Wonnemond innen, Schwesterherz außen kämpfen um den Sieg. Schwesterherz oder Wonnemond, es wird spannend. Wonnemond innen oder Schwesterherz, Mondaufgang in Düsseldorf. Wonnemond gewinnt vor Schwesterherz dann Song for life. Ninario, Aviateur und dahinter Stormy Antarktik mit Near Poet. Musik Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.